Mir wurde einmal gesagt, dass die Menschen selbst schuld sind, wenn sie zu wenig verdienen. Sie hätten ja was anderes werden können, statt Friseurin, Kassiererin oder Erzieherin. Statt soziale Arbeit hätten sie auch Maschinenbau oder BWL studieren können. Klingt im ersten Moment doch ganz logisch. Die Frage ist nur, wenn jeder von uns Managerin wird und ein Startup gründet, wer schneidet dann unsere Haare, kassiert unseren Einkauf ab und betreut unsere Kinder, während wir unsere Top-Gehälter verdienen? Und wieder landen wir bei der Solidarität. Solidarisch sein heißt nicht, verzichten zu müssen. Ein höherer Steuersatz für Besserverdienende bedeutet nicht, dass diese plötzlich arm sind. Solidarität heißt zu verstehen, wann es einfach mal genug ist. Der Rest ist für die anderen da. Eine oder mehrere dieser zahlreichen Initiativen kritischer WirtschaftswissenschaftlerInnen unterstützen oder sich damit mal auseinandersetzen. Die kritisieren, dass die Wirtschaftslehre an den Hochschulen und Universitäten höchst einseitig ist und fordern eine diversere Wirtschaftslehre, sodass es überhaupt erstmal den Raum gibt, kreativ Ideen zu entwickeln oder bereits vorhandene Ideen weiterzuentwickeln. Allein zwischen Juni 2019 und Juni 2020 haben mehr als 500.000 Menschen ihren Minijob verloren. Und von fast 400.000 davon war es das einzige Beschäftigungsverhältnis. Ein so unsicheres und wankelmütiges Beschäftigungsverhältnis gehört nicht ausgebaut. Der Sozialversicherung werden 800 Millionen an Einnahmen fehlen, wenn es zu der Ausweitung auf 520 € kommt. Und ich weiß, neben den 44 Milliarden für Twitter sieht das recht wenig aus. Ist es aber nicht. Ich werde nicht vergessen, dass ein Kommilitone von mir mal gesagt hat, dass er sehr lange mit sich gerungen hat, ob er soziale Arbeit studieren soll oder nicht. Weil am Ende des Tages ist es ja doch meistens immer noch so, dass der Mann dann die Familie versorgen muss und der will ja später mal Kinder haben. Genau, und das finde ich, zum einen zeigt es, dass Männer im Patriarchat zwar privilegiert sind, aber nicht frei. Und es geht bei der Überwindung des Patriarchats nicht darum, gegen Männer zu sein, sondern es ist ein gemeinsamer Kampf und ich würde mir wünschen, dass Männer das auch irgendwie klar kriegen, dass sie uns unterstützen. Genau. Und wir sehen genauso, was wir besser tun können, dass wir richtig machen können. Wir können uns eine eigene Energieversorgung aufbauen, eine, die nicht auf Ausbeutung beruht, eine, die nicht auf großen kapitalistischen Konzernen beruht, sondern eine, die in Bürgerhand ist, eine, die lokal ist, eine, die nachhaltig und zukunftsfähig ist. Und eine, die dadurch, dass sie eben nicht in der Hand von Großkonzernen, von Diktaturen oder sonst wo ist, eben auch sozial gerechter ist. Denn soziale Gerechtigkeit, auch das ist ein großes, großes Thema, das wir jetzt sehen bei steigenden Spritpreisen aufgrund der Ukraine-Krise, steigenden Energiepreisen aufgrund der Ukraine-Krise, steigenden Lebenserhaltungskosten, die vor allem die Menschen treffen, die schon am wenigsten haben. Es darf keinen Sozialabbau in Krisen geben. Das Geld für die Bekämpfung der Klimakatastrophe darf nicht aus dem sozialen Rückgrat unserer Gesellschaft kommen, sondern muss von denjenigen kommen, die besonders von den Fossilen profitiert haben. Gerade im Wandel muss es Sicherheit geben. Um uns durch diese turbulenten Zeiten zu bringen, braucht es gute Löhne und eine funktionierende Sozialpartnerschaft. Als grüne Jugend stehen wir deshalb selbstverständlich an der Seite von Gewerkschaften im Kampf für die Rechte von ArbeiterInnen, hier bei uns und auch weltweit. Klimagerechtigkeit heißt für uns, das Soziale mit dem Ökologischen zu verbinden. Und dafür kämpfen wir. Und ich bin froh, dass wir die Gewerkschaften an unserer Seite haben. Ein Krieg, der so eng mit der Klimakrise verwoben ist, wie vermutlich kaum einer zuvor. Ein Krieg, der auch mit Gas, mit unnachhaltiger Energie geführt wird. Ein Krieg, der entscheiden kann, ob wir die Energiewende in Europa hinbekommen, wie wichtig uns unsere Moral eigentlich ist, wie wichtig uns internationale Solidarität ist und ob wir lieber weiter billige Energie von Diktaturen beziehen oder ob wir endlich die Klimakrise ernst nehmen, unsere Moralstandards ernst nehmen und schnellstmöglich eine dezentrale Energiewende hinbekommen. Die bei jeder Krise, bei jedem Problem nach nationaler Abschottung und Alleingängen schreien, die hatten noch nie recht. Was wir brauchen, ist eine weltweite Solidarität.
Eine weltweite Solidarität in der Corona-Pandemie, wenn es um die Verteilung von Impfstoffen geht. Eine weltweite Solidarität für die Ukrainerinnen und Geflüchtete, die von Krieg betroffen sind, überall. Und auch beim Klimawandel, von dem die Menschen im globalen Süden besonders betroffen sind. Unsere Solidarität mit Menschen im globalen Süden darf auch auf eine andere Art nicht enden. Jetzt, wo Menschen aus der Ukraine fliehen, sehen wir endlich, was möglich ist. Wir sehen, dass es möglich ist, Menschen offen und mit Herz aufzunehmen, Menschen freundlich entgegenzutreten und ihnen zu sagen, du bist hier willkommen. Denselben Geist, denselben Willen brauchen wir auch bei Geflüchteten aus der ganzen Welt, besonders auch bei Klimageflüchteten. Es muss klar sein. Say it loud, say it clear. Refugees are welcome here. Say it loud, say it clear. Refugees are welcome here. Say it loud, say it clear. Refugees are welcome here. Solidarisch an der Seite der Menschen, die ihre Heimat verteidigen oder verlassen müssen. Wir sorgen dafür, dass die Menschen, die zu uns kommen, sich willkommen fühlen und auch eine Perspektive auf ein gutes Leben und gute Arbeit erhalten. Und wir kämpfen weiterhin an jedem Tag für Freiheit, für Gerechtigkeit und für Solidarität. Glück auf! Geht auf die Straße, in die Gewerkschaften und setzt euch für eure Rechte ein. Organisiert euch und werdet laut. In den Schatten der kleinen Blumen, Bella ciao, Bella ciao, Bella ciao, ciao, ciao. In den Schatten der kleinen Blumen, in die Berge bringt mich dann. In den Schatten der kleinen Blumen, in die Berge bringt mich dann. E tutti quelli che passeranno, bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. E tutti quelli che passeranno mi diranno che bel fiore. E tutti quelli che passeranno mi diranno che bel fiore. Und die Leute, die gehen vorüber, bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Und die Leute, die gehen vorüber, sehen die kleinen Blumen stehen. Und die Leute, die gehen vorüber, sehen die Internationale Solidarität! Hoch ist die internationale Solidarität! Bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Questo il fiore del partigiano, morto eterna libertà. Questo il fiore del partigiano, morte per la libertà. Wir als Gewerkschaft sind eine bunte, vielfältige Mitmachorganisation. Wir sind jung oder alt, wir leben, lieben und arbeiten, wen oder wie wir wollen. Wir kommen aus Familien, die schon seit Generationen in Deutschland sind, oder wir sind erst kürzlich angekommen. Wir sind Frauen, wir sind Männer, wir sind inter oder trans, wir haben eine Behinderung oder wir haben keine. Wir stehen solidarisch in unserer Vielfalt. Wir wollen alle Zukunftssicherheit. Wir wollen uns von unserem Einkommen eine Wohnung leisten, uns gesund ernähren und auch mal in Urlaub fahren können. Deshalb kämpfen wir auch gemeinsam für Gleichberechtigung in der Gesellschaft, in unseren Betrieben, in der Schule, der Uni und in den Dienststellen. Solidarität geht immer. Liebe Kolleginnen, liebe Kollegen, dieser 1. Mai ist kein Tag wie jeder andere für uns. Der 1. Mai ist unser Tag, das ist unser Tag der Arbeiterbewegung. Und heute sind wir laut. Und ich bitte die Jugend einfach auch mal laut zu sein. Wir sind laut für Solidarität. Wir sind laut für Gerechtigkeit. Und wir sind vor allem laut für Frieden. Von dem her
Liebe Kolleginnen und Kollegen, es ist schon eine eigene Sache um den Weltfeiertag des Proletariats, um die Feier des 1. Mai. Ein Fest ist es, aber eins, das immer mit schweren Opfern bezahlt wurde, das Aussperrungen brachte und Blut fließen sah. Dieses Fazit zog 1926 die Gewerkschaft, das Organ des Verbandes der Gemeinde- und Staatsarbeiter. Und dies war keine Übertreibung. Auch heute noch, während wir hier stehen, wird in Teilen Europas gekämpft. Gekämpft für Freiheit, gekämpft für Frieden. Die schrecklichen Bilder aus Kiew, Charkiw, Odessa oder Mariupol zeigen die ganze Skrupellosigkeit eines einzelnen Mannes. Diese Bilder zeigen, dass auch heute noch eine einzelne, machtbesessene Person ausreicht, um eine humanitäre Katastrophe auszulösen. Unsere Solidarität gilt vor allem der ukrainischen Bevölkerung. Und wir haben einige Damen und Herren hier aus der Ukraine, die flüchten mussten und die zu uns kommen. Und es ist gut, dass wir Gewerkschaften helfen, dass wir unterstützen. Sowohl über unseren Verein Gewerkschaften helfen, aber auch mit zahlreichen Aktionen, mit Unterschriftenaktionen, die initiiert werden und von uns unterstützt werden. Mit Hilfsfonds, die DGB Jugend Niederbayern durchgeführt hat. Mit Alpaka-Wanderungen, mit Unterstützung von Space Eye und so weiter und so fort. Und wir sagen Danke dafür. Danke für jede Geldspende. Danke für die Unterstützung an den Grenzen. Danke für Hilfe an Bahnhöfen und mit Hilfskonvois. Das ist gut so und auch das Gebot der Stunde. Rechte Politik schwächt die Anliegen von Arbeitnehmerinnen und Erwerbslosen. Sie macht die Reichen reicher und die Armen ärmer. Wir lassen nicht zu, dass Sozialstaat, Flucht und Migration gegeneinander ausgespielt werden. Wir sagen Nein zur Ellenbogengesellschaft. Wir sagen Ja zu sozialer Gerechtigkeit. Soziale Gerechtigkeit ist die Antwort auf den Hass der Rechten. Deshalb schweigt nichts zu dumpfen, rechten Sprüchen. Schweigt nichts, wenn eine Person antisemitische Witze macht, sexistische Sprüche reißt oder wenn jemand über Menschen aus anderen Ländern herzieht. Den rechten Populisten und den Faschisten sagen wir klipp und klar: Alerta, Alerta, Antifaschista! Alerta, Alerta, Antifaschista! Alerta, Alerta, Antifaschista! Es fehlen über 1 Million bezahlbare Wohnungen. Nicht nur in den Großstädten, auch in den ländlichen Gebieten, auch hier bei uns in Bayern, auch hier im Landkreis Landshut. Es fehlen Wohnungen für Haushalte mit niedrigen und mittleren Einkommen. Und die Tendenz ist steigend. Unsere Mieten sind flexibel, ja, allerdings in die falsche Richtung, nämlich nach oben. Während es in anderen Städten außerhalb Bayerns bereits zu Mietpreisbremsen gekommen ist, ist hier unsere Regierung der Meinung, das brauchen wir hier nicht. Oder dafür sind wir nicht zuständig. Wie man es dreht und wendet, die bayerische Regierung ist nie zuständig. Wenn sie das nicht will. Über 70% der Azubis in Deutschland leben zu Hause bei ihren Eltern. Doch nur jeder Vierte will das auch. Das zeigt doch ganz klar, dass es nichts mit Bequemlichkeit zu tun hat, dass Hotel Mama so kuschelig ist, wie man es behauptet. Nein, es liegt an überteuerten Mieten. Daher fordern wir erneut, wir brauchen einen Mietenstopp. Die Mieten gehören auch in Bayern gedeckelt. Wir wollen weiterhin in einer lebenswerten Region wohnen und dazu gehören auch lebenswerte Mieten. Der Mietenwahnsinn muss endlich aufhören. 43.000 Sozialwohnungen fallen jährlich aus der Sozialbindung. Alle 12 Minuten geht eine Sozialwohnung verloren. Das heißt, mit anderen Worten, just in diesem Augenblick, und wenn ich mit meiner Rede fertig bin, wieder eine Wohnung, raus aus der Sozialbindung. Und jeder Sechste in Deutschland ist von Armut betroffen. Armut trotz Arbeit darf es nicht geben. Aber es ist Realität. Und die aktuelle Inflationsrate verschärft diese Auswirkungen. Und was haben die Arbeitgeber als erstes getan, als die Inflation gestiegen ist? Sie haben uns, die Beschäftigten, die Gewerkschaften, aufgefordert, bei Tarifforderungen Maß zu halten. Sie drohen mit einer Lohnpreisspirale. Aber wann, liebe Kolleginnen und Kollegen, ist denn die Zeit, hohe Lohnforderungen zu stellen? Wer soll und kann die Last der Inflation treiben? Homeoffice und Homeschooling haben unser Leben beeinflusst. Viele Bereiche des Alltags haben sich stark verändert. Die über Jahre durch Gewerkschaften erkämpften Regelungen in der Arbeitswelt wurden teilweise außer Kraft gesetzt.
Die Arbeitswelt steht vor großen digitalen und ökologischen Aufgaben, die wir als Gewerkschaften mitbestimmen wollen. Es ist unsere Aufgabe, die Regelung an die neue und entstehende Arbeitswelt anzupassen und für den Schutz der Interessen aller Beschäftigten in allen Branchen einzutreten. Daher noch einmal der Hinweis an alle: Faire Arbeitsbedingungen fallen genauso wenig wie faire Löhne nicht vom Himmel. Wir kämpfen auch seit langem für ordentliche Lohnuntergrenzen. Der Mindestlohn ist trotz aller neoliberalen Unkenrufen ein Erfolg, auf den wir auch als Gewerkschaften stolz sein können, den wir auch hartnäckig erstritten haben. Und es ist sehr richtig, dass am 1. Oktober dieser Mindestlohn auf 12 € steigt. Und er soll auch für junge Menschen gelten, weil auch für die muss er gelten. 10 Millionen Arbeitnehmerinnen und Arbeitnehmer profitieren davon. Aber immer nur dann, wenn die Arbeitgeber sich auch dran halten. Bislang kann davon einfach keine Rede sein. Mindestlohnverstöße, unbezahlte Überstunden und falsche Eingruppierungen gehören zum Geschäftsmodell vieler Firmen. Wir haben in Deutschland mehr als 3000 Verfahren wegen Mindestlohnbetrug im Jahr 2021 einläuten müssen. Und davon ein Großteil auf dem Bau. Wir brauchen mehr Personal bei der Finanzkontrolle Schwarzarbeit und endlich höhere Bußgelder. Es muss den Unternehmen wehtun, wenn sie gegen diese Gesetze verstoßen. Machen wir Druck, dass es so kommt. Schluss mit dem flächendeckenden Lohnraub. Befristungen machen Arbeitnehmer leicht ersetzbar und Arbeitgeber gehen vielen Verpflichtungen aus dem Weg. Was ist die Antwort der Regierung auf dieses Problem? Befristungen im öffentlichen Dienst sollen schrittweise reduziert werden. Statt Kettenbefristungen soll in Zukunft nach 6 Jahren Schluss sein. Was wir aber wirklich brauchen, ein echtes Ende des Befristungswahnsinns. Das heißt, die radikale Eindämmung von Befristungsgründen und das Verbot aller sachgrundlosen Befristungen. Denn was sind Befristungen ohne Grund? Das ist eine absolute Ausbeutung. Und lasst uns die Lücken beim Mindestlohn schließen, denn alle, die noch keine 18 Jahre alt sind, die bekommen keinen Mindestlohn. Und seit Jahrzehnten erzählen uns diese Marktschreier in den Vorstandsetagen, die Absicherung vor Lebensrisiken ist Privatsache. Sie wollen im Prinzip, dass jeder sein eigenes Süppchen kocht. Dann werden schon alle satt. Nach dem Motto, wenn jeder an sich denkt, ist doch an alle gedacht. Wie das funktioniert, welche Auswirkungen das hat, haben wir in der Corona-Pandemie gesehen. Hunderttausende Minijobberinnen und Minijobber wurden in die Arbeitslosigkeit geschickt. Sie haben weder einen Anspruch auf Arbeitslosengeld noch auf Kurzarbeitergeld und sind jetzt oftmals in Hartz IV gelandet. Überall da, wo Spargel geerntet wird, sind Saisonarbeitskräfte unterwegs. Diese Kolleginnen und Kollegen haben bis zu 70 Tage lang keinen Sozial- und Krankenversicherungsschutz. Da muss ich mich doch fragen, warum? Warum ist das so? Es gibt keine vernünftige Antwort. Keiner hat eine vernünftige Antwort. Auch die Politik bleibt eine vernünftige Antwort schuldig. Und ich sage, gleiche Arbeit, gleiche Behandlung, Sozialversicherungspflicht ab dem ersten Tag. Wir haben eine Klimakrise. Und die gerät gerade in den Hintergrund, da wo sie nicht hin darf. Weil die Auswirkungen dieses Klimawandels, die merken wir alle. Da müssen wir gar nicht so weit weggucken, da müssen wir nicht ins Ahrtal, in die Eifel schauen. Da können wir auch nach Berchtesgaden runterschauen. Überflutungen sind das, was wir im Moment immer wieder erleben. Und das Klima, das sage ich ausdrücklich, das Klima wird auch die Arbeitswelt verändern. Die Forstwirtschaft leistet Herausragendes im Rahmen des Klimaschutzes. Aber die Kolleginnen und Kollegen kommen kaum noch hinterher. Die Schäden durch den Klimawandel sind so groß, dass sie mit der jetzigen Belegschaft nicht zu bekämpfen sind. Wir brauchen 11.000 zusätzliche Fachkräfte alleine in der Forstwirtschaft. Starke Schultern werden benötigt. Und Solidarität, liebe Kolleginnen und Kollegen, betrifft alle, nicht nur Arbeitnehmerinnen und Arbeitnehmer. Gehen wir es gemeinsam an. Vielen Dank, Glück auf!
Jahr unser 60. Jubiläum gefeiert. 60 Jahre. Und inzwischen ist aus einem einfachen Zeitungsartikel sind 10 Millionen Mitarbeiter geworden. Und in 150 Ländern sind wir. Und wir haben euch heute wieder von einem Gewerkschaftler einen Fall mitgebracht. Es ist nämlich so, dass das, was wir hier tun, dass wir uns in Gewerkschaften organisieren und dass wir streiten für faire Arbeitsbedingungen und für sichere Arbeitsbedingungen und einen gerechten Lohn, das wird in anderen Ländern mit Gefängnis bestraft. Sie werden diskriminiert. Und das Einzige, was wir jetzt machen, das ist Unterschriften sammeln. Dafür gehen andere Leute in anderen Ländern in den Knast. Und da wir nur zusammen stark sein können, bitten wir euch recht herzlich, geht's hinter und unterschreibt's, damit Solidarität nicht nur ein Wort ist, sondern dass wir uns wirklich zusammentun und den anderen helfen können, die nichts anderes tun, als wieder anderen Menschen helfen. Vielen Dank und da hinten im Eck sind wir. Danke. Тебе не любити, Києве мій. Warum dieses Lied? Weil ehrlich gesagt, richtige Wörter immer kommen später oder kommen am letzten Minute. Und gestern Abend, ehrlich gesagt, fehlen mir Wörter und ich wusste nicht, was sollte ich heute sagen. Es gibt so viele, was wir heute mit Welt besprechen sollten und müssen. Und heute Morgen dieses Lied plötzlich am Fernseher habe ich gehört und meine Herzen gebrannt und ich hatte verstanden, dass es ist richtige Wörter und richtige Lied, von welchem ich meine Rede heute anfangen sollte. Durchschnittsmenschen. Vielleicht waren sie von beiden Seiten auch irgendwann die Durchschnittsmenschen. Aber man sieht jetzt den Unterschied. Ich würde gerne jetzt über Azovstal sprechen. Viele Zivilisten, auch die kleinen Kinder, auch Babys und die Menschen mit schweren Verletzungen haben einen Schutz in Schutzbunkern von Azovstal gefunden. Azovstal wurde mit unterschiedlichen Arten von Bomben angegriffen. Die Russen ohne Ende bombardieren die Stadt und ein Werk Azovstal. Sie geben keine Ruhe, sogar im Ostern, im heiligen Fest von Leben und Hoffnung. Sie geben keine Hoffnung den Menschen, die dort bleiben. Seit Anfang März es wurde nur einen grünen Korridor gelassen. Da wurden nur 20 Menschen gerettet. Und was wird mit den anderen Hunderten passieren? Sollten wir ihnen so einfach sterben lassen? Was sollten wir dann machen? Wie können wir diese Folter stoppen? Durchschnittsmenschen, Zivilisten und Soldaten. Ich sehe persönlich kaum Unterschied zwischen ihnen als Menschen von Fleisch und Blut. Unterschied zwischen Zivilisten und Soldaten. Ukrainische Soldaten haben die Waffen in ihre Hände genommen, um ihr Land zu retten, ihre Mütter, Frauen und Kinder.
Viele von ihnen waren nie Soldaten und sind keine Militär. Sie sind normale Zivilisten. Warum sprechen wir über sie nicht wie über Zivilisten? Wollten sie Waffen in Hände nehmen und irgendwann ohne Händen oder Beinen gelassen werden oder geschossen werden? Sie wollen das nicht. Sie müssen, weil der Feind ist zu ihrem Haus gekommen. Wer sind sie, die Soldaten? Haben sie kein Recht, um zu retten zu werden? Haben sie kein Recht, um richtige Behandlung zu bekommen? Ihre Wunden entzünden und sie sterben in ihrem eigenen Land. Ihre Wunden entzünden und sie sterben im Dreck und mit Quellen, wie Jesus Christus. Es ist aber für uns alle ermordet wurde. Martin, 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 Martin. Brüder zur Sonne, zur Freiheit, hinter dem Licht empor, hell aus den dunklen Vergangenen leuchtet die Zukunft hervor, hell aus dem dunklen Vergangenen leuchtet die Zukunft hervor, seht wieder zu von Millionen, endlos aus Nächten Quill, bis eure Sehnsucht verlangen, Himmel und Nacht überspill, bis eure Sehnsucht verlangen, Himmel und Nacht überspill. Brüder in eins tun die Hände, Brüder das Sterben verlangt, ewig das Sklaverei ein Ende, heilig die letzte Nacht, ewig das Sklaverei ein Ende, heilig die letzte Vielen herzlichen Dank. Die offizielle Kundgebung ist hiermit beendet. Wir bleiben natürlich weiter am Lento und starten das gemeinsame Maifest. Deswegen herzlichen Dank an alle Helferinnen und Helfer, ganz besonders meine Crew von der IG Metall. Ich sag's ja, und vom KV, um 8 Uhr waren es da, 8:25 Uhr war fertig aufgebaut. Vielen herzlichen Dank. Rudi, Theo, Basti, Raffi, die beiden Stefans, Norbert, Susanne, alle, die vor Ort waren und sind. Herzlichen Dank für eure Solidarität. Ohne euch ist es gar nicht möglich. Meinen kräftigen Applaus für alle Helferinnen und Helfer.